Zack, da bin ich wieder. Grüezi miteinander und ein dreifaches Samba, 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 Samba do Brasil. Schön, habt ihr zugeschaltet. Mein Name ist Heini Ebersold, Doktor, Lig Professor in angewandter Fußballistik. Ja, Sie sehen, ich bin da live vor Ort in Brasilien. Ja, ich stehe auf dem Tafelberg oben. Wunderschöne Aussicht, Skyline, Kulisse hinter mir von Lissabon. Ja, Sie haben es gemerkt, die WM hat unglaublich viele Überraschungen bereits mit sich gebracht. Nicht wahr? Die Spaniöckel sind rausgefallen. Hä? Oh, zack, jetzt ist wieder gut. Oder auch unsere Regenwetter-Manitus aus England hat geputzt gestern, nicht wahr? Und heute befassen wir uns in der Rubrik Heini vor noch ein Goal mit den Schiedsrichter, meine Damen und Herren. Ah, puh, Tinnitus. Brrr, egal. Sie haben es gemerkt, die Schiedsrichter sind neuestens ausgestattet mit einem sogenannten Schaumspray, nicht wahr? Und der hat absolut seine Berechtigung. Nicht nur zum in Schach behalten von der Mauer beim Freistoß. Nein, auch zum Kennzeichnen von einem gefoulten Schüttele. Oder zum Positionieren vom Freistoßpunkt. Und was viele Leute nicht wissen, einem Schiedsrichter ist auch erlaubt, einen unflätigen, frechen Hagel von einem Schütteler mit dem Schaumspray in Schach zu behalten. Voilà, danke vielmals fürs Zugüchsen. Und jetzt wünschen wir der Schweizer Nati ein dreifaches Tiki-Tage Hoi Hoi Hip Hip Hurra. Und trampelt diesen Franzoten ein bisschen auf den Scheichen umeinander. Zack, und weg bin ich.